Staunen, das ist denn das Geschenk, wenn dir das gefällt. Das ist denn das Schöne dabei. So, das muss jetzt trocknen. Wenn es jetzt trocken ist, dann wird das geschliffen. Die Übergänge werden geschliffen, wenn das so ist, und dann kommt der Feinputz. Vorausgesetzt ist, dass es trocken ist. Ne? Die Trocknungsweise ist nicht mit herkömmlichem Putz zu vergleichen. Die braucht bestimmt 10-mal länger wie Zement. Also hier kann ich weiter nichts machen. Ich kann euch mal zeigen, wir gehen mal nach drüben und dann zeige ich euch mal, wie das zu 90% fertig ist. Für Manfred stehen Qualität und Hochwertigkeit an erster Stelle. Diese Putzarbeit ist ca. zu 90% fertig. Die wird